liebe den Geruch. Benzin. Heute kennst du gar nicht mehr, jetzt ist nur noch Diesel. Boah, ich liebe es. Jetzt kommt einer. Bitte. Fort. Da kommt ein Chevrolet. Wieso? Oh, schau, das Formel 1 Auto. Das altes Formel 1 Auto, schau. Kommt jetzt. Jetzt kommt ein Rennauto, wirklich ein Rennauto, Giuliano, musst du schauen. Zieh mit deinen Armen. Mit zwei Rädern, zwei? Nein, nein, mit 4 Rädern. Aha, so, okay. Ja, wir müssen unbedingt, also ja, ist der letzte Rennen jetzt. Ja. Müssen wir eigentlich runter, bevor es fertig ist. Start ist schon am krassesten. Ja. Ja, so schnell. Gå för böjtsikt, använda cykel, gå för böjtsikt. Alla kateter.
Luxe. Ja, dat is toch een luxe, hè? Ja, da ganz kein Gas mehr. Das klingt heftig. Boah, ist der geil. Das ist mal ein Sound. Ja, absitzen. Und wieder eins. Papa, Rida, Papa, Abschied. Okay, das ist der Rasen. Öl. Nein, nein.